Hallihallo, ihr lieben Lieben, es ist mal wieder Zeit für gute Gefühle und deswegen bin ich da. Ich habe euch mitgebracht, drei Sprüchle zum Thema gute Gefühle und jetzt legen wir gleich los damit. Die Rose ist ein Zeichen für die Liebe, doch sie hat Dornen, an denen man sich stechen kann. Darum ist die Liebe nicht gut. Ein Tattoo ist das Nummernschild der Säle. Sei nicht Öl im Getriebe der Welt, sondern Schmand. Ihr Lieben, das war es von der Seite von den guten Gefühlen und ich hoffe, ihr habt sie jetzt in euch, die guten Gefühle. Tragt sie mit euch und seid immer ganz arg gut und Gefühl. Bis bald. Tschüssle. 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 Tschüssle.